Hi team, how are you? Good afternoon. I hope you're fine over there. So, welcome to our German language club, wherein we are doing a lot of things in the German language. So, basically, today we have a pattern to how to describe your family, how to describe your day, and how to describe your favorite dish. So, basically, we have four candidates. They will speak something about the family, they will speak something about the day, they will speak something about the favorite dish. So, obviously, they just start the language, but obviously now they are in the level wherein they can describe themselves or the family, they can describe something about the day, they can decide something about the favorite dish, right? So let's see how the pattern works. So are you ready, team? So we have four candidates. The name is Rajveer, we have name is Aditi, the name is Sneha, the name is Priyanka. So I will speak one by one something about your day, family, favorite dish, and you describe in German language, right? Okay. So Rajveer, are you ready? Yes. So Rajveer, beschreibe deine Family. Beschreibe Family. Meine Familie ist schätzungsweise und klein. In meiner Familie ist mein Vater Geschäftsmann und meine Mutter arbeitet in einem Büro. Mein Bruder arbeitet als Ingenieur und für mich Leben ist eine neue Sprache. In meiner Familie ist wir zusammen Abendessen und ich habe zwei Cousin, Onkel, Tante. Sie leben bei uns. We label alle zusammen und wir lieben einander. Okay, very good. So now today, very good. Obviously, there are some error in terms of Mittagessen, very good. But you spoke very good. Obviously, you are just a beginner. That's very good. I will speak from Sneha. I will ask from Sneha. Sneha, beschreiben, uh, beschreiben Sie Ihre Tage? Sneha, Yes, sir. beschreiben Sie Ihre Tage? Mein Tag. Wie gewöhnlich stehe ich morgen auf. Dann nehme ich meine Frühstück. Ich erreiche das Büro um 9 Uhr dort. Ich spreche mit dem Kunden und liebe meinen Beruf. Nach einer Zeit nehme ich die Pause und habe mit meiner Freundin einige Snacks und Tee. Aber manchmal nehme ich das Mittagessen von Cafeteria und abends komme ich zurück zu meinem Haus. Manchmal werde ich müde, höre Musik und nehme Abendessen. Ich lese Bücher und später schlafe. Ich unternehme einige Stürme. Very good. Very good. So, very good, Sneha, obviously. So, Sneha, you tell me your feedback. Like, see, I'm asking something about the day. If Sneha, if I asked you, beschreiben deine Family. Can you speak something about your family? Beschreibe deine Family. Yes, sir. Mhm. Meine Familie ist sehr süß und klein. In meiner Familie ist mein Vater Geschäftsmann und meine Mutter arbeitet in einem Büro. Meine Bruder arbeitet als Ingenieur. Und für mich lerne ich eine neue Fremdsprache. In meiner Familie essen wir zusammen Abendessen und ich habe zwei Cousinen, Onkel, Tante. Sie leben bei uns. Wir leben alle zusammen und wir lieben einander. Very good. Now, I asked from Priyanka. Priyanka, beschreiben Sie Ihre Lieblingsgerichte? Mhm. Mein Lieblingsgericht. Hallo, guten Morgen. Heute möchte ich über mein Lieblingsgericht sprechen. Wie wir wissen, ist Indien berühmt für sein verschiedenen Gericht. Aber wenn es eine Frage nach meinem Lieblingsgericht gibt, mag ich Reis Pizza. Ich liebe das Gericht sein meine Kindheit. Very good. And beschreibe deine Family, Priyanka. Beschreibe deine Family. Meine Familie ist sehr süß und klein. In meiner Familie ist meine Vater Geschäftsmann und meine Mutter arbeitet in einem Büro. Mein Bruder arbeitet als Ingenieur und für mich lerne ich eine Fremdsprache. In meiner Familie essen
zusammen. Ebenson und ich habe sie gesehen. Onkel Tante, sie leben bei uns. Wir leben alle zusammen und wir lieben einander. Very good. A bit error in the pronunciation, but yes, very good, Priyanka, because you are just a beginner. That's very good. See how the language pattern works. So I asked from Aditi, beschreibe Sie Ihren Tag. Mein Tag. Wie gewöhnlich stehe ich morgen auf. Da nehme ich mein Frühstück. Ich erreiche das Büro um 9 Uhr dort. Ich spreche mit dem Kunden und liebe meinen Beruf. Nach einer Zeit nehme ich die Post und habe mit meinen Freundinnen einige Snacks und Tee. Manchmal nehme ich das Mittagessen von Cafeteria und Abend komme ich zurück zu meinem Haus. Manchmal werde ich müde, höre Musik und nehme Abendessen. Ich lese Bücher und später schlafe ich und nehme einige Trauma. Very good. Very good. So that's how the language pattern works. So I asked you, Aditi, beschreibe Sie Ihre Lieblingsgerichte. Hallo, guten Morgen. Heute möchte ich über mein Lieblingsgericht sprechen. Wie wir wissen, ist Indien berühmt für seine verschiedenen Gerichte. Aber wenn es eine Frage nach meinem Lieblingsgericht gibt, mag ich Reis, Pizza. Ich liebe diese Gerichte. Sie meine Kindheit. Very good. Sorry. So team, now you tell me, like we have done my family and you're speaking about my family, you're speaking about my day, you're speaking about my favorite dish. Like, can you please tell me, like, what are you looking at in the language? You're speaking, you know how to now make a sentences. So if you club 20 or 30 patterns in terms of describe your school, describe your college, describe your colleague, describe your friend, describe your neighbor. So that concept will cover up. So that the moment we'll wrap up those things, you will get a language uplift, and then you can think, you can see like how you're speaking and how you're writing. Clear? So thank you so much, team over here. So again, tomorrow I will come back again with 3 or 4 patterns. Maybe describe your friend in German language. Okay. Describe your neighbor, describe your area, describe your city, describe your country. So these pattern will work on. Clear? And again, you have to play again a theater, you have to speak, and that how you will get an uplift in terms of increase your vocabularies and all these things, right? Okay. So all the best, team. We'll meet you tomorrow. Okay. Auf Wiedersehen. Bye bye. Cheers. Take care. Auf Wiedersehen. Bis später.